Heute fliege ich für nur 5 Euro von Europa nach Afrika. 5 Euro für einen Sitzplatz in einer Boeing 737 und über 1050 Kilometer Strecke von Spanien bis nach Marokko. Aber wie ist das möglich? Wie können 5 Euro Treibstoff, Personal und Sitzplatz finanzieren? Immer wieder hört man von katastrophalen Arbeitsbedingungen, Streiks und Sicherheitsskandalen. Aber an welchen Stellen spart die viertgrößte Airline der Welt wirklich? Ich will es herausfinden und teste den billigsten Interkontinentalflug der Welt in 7 Kategorien. Ich will verstehen, wie Ryanair es schafft, solch verrückte Preise anzubieten. Ich hoffe, ich bekomme den Flug noch, weil ich bin echt ein bisschen spät dran, da ich diesen Connecting Flight habe. Ich komme nämlich gerade vom 916 Haus auf Ibiza. Ich habe diese Aufnahmen seit 2022. Jetzt kann ich sie euch endlich zeigen. Deswegen auch die Maske. Es wird ein bisschen knapp. Es ist noch eine Stunde, bis mein Flug geht und ich stehe hier immer noch seit einer Stunde ungefähr. Und es wurde sogar noch schlimmer. Keine Ahnung, ob das mit dem Billigticket zu tun hat, aber das war mein anstrengendster Check-in ever. Oh Leute, ich bin richtig gestresst. Ich musste gerade viermal meinen Rucksack hinter die Security bringen, alles rausnehmen, wirklich alles technisch, egal ob Powerbank, egal ob Festplatte. Ich habe das noch nie erlebt. Hat noch mal eine halbe Stunde gekostet. Jetzt muss ich, glaube ich, noch einmal durch die Border Control. Es wird echt sehr, sehr knapp. Leute, der Stress war komplett umsonst, denn der Flug ist einfach verspätet. Sind das die ersten Anzeichen von einem 5-Euro-Flug? Ich weiß es nicht. Verspätungen sind normal. Das nehmen wir jetzt mal in Kauf. Aber fast eine Stunde, eine halbe Stunde. Ich hoffe, es ist nicht noch länger verspätet. Warum ich überhaupt nach Marokko fliege und warum ich dort Dutzende andere Creator treffe, verrate ich euch am Ende des Videos. Jetzt dürfen wir erstmal an Bord. Okay Leute, wir sind drin. Ich habe mir keinen Sitzplatz reserviert. Deswegen bin ich irgendwo in der Mitte eingebucht worden. Weil es hätte nochmal extra 4 Euro gekostet. Ich freue mich drauf. Aber ehrlich gesagt bin ich etwas angespannt. Im Juli 2012 mussten 3 Maschinen der Airline wegen Treibstoffmangels während schwerem Gewitter in Madrid Notrufe absetzen. Kurz darauf gab es starke Vorwürfe, die Flugzeuge seien nicht genug betankt worden. Spart diese Airline wirklich so radikal, dass sie sogar die Sicherheit ihrer Passagiere gefährden? Das Unternehmen hielt damals an den vorgeschriebenen Mindestanforderungen fest und wies jede Schuld von sich. Okay, erster Eindruck, hier ist erstmal alles komplett dreckig. Jo, das ist schon mal nicht so lecker. Also hier der komplette Sitz, alles voll, auf hier links. Hier der Sitz, seht ihr das? Ja, diese Teile hier. Hier auch alles dreckig. Wurde auch gerade angesprochen, ob unter meinem Sitz, ob die Maske mir gehört, und ich schaue so. Und dann liegt hier halt auch so eine Maske einfach random rum. Bei anderen Airlines wie Katar wäre so etwas undenkbar. Wer Wert auf Sauberkeit und Komfort legt, ist bei Ryanair fehl am Platz. Es gibt auch keine herkömmlichen Klassen, sondern nur verschiedene Tarife. Also hier ist definitiv kein Reinigungsteam vorher durchgelaufen, hat hier alles sauber gemacht. Es wurde wahrscheinlich einfach so gelassen. Wahrscheinlich ist vielleicht heute der 3. Flug oder so, der heute geht. Denn Ryanair sorgt dafür, dass die Flugzeuge kaum am Boden bleiben. Schnelle Turnarounds bedeuten mehrere Flüge pro Tag und weniger Kosten pro Flug. Und zusätzlich spart man sich Personalkosten, was man auch beim Sicherheitsbriefing merkt. Das ist auf jeden Fall automatisiert. Normalerweise, glaube ich, spricht das ein. Es stellt sich heraus, dass einfach aus Prinzip ich den Mittelplatz bekommen habe, obwohl quasi das Flugzeug, ihr seht, sehr, sehr leer ist. Vielleicht ein kleiner Trick. Bucht euch nie ein Ticket, weil ihr könnt sowieso am Fenster sitzen. Nice. Und das ist ein entscheidender Faktor bei unserem Ticketpreis. Wenn viele Plätze frei sind, werden Ticketpreise gesenkt, um die Plätze zu füllen. Teilweise so attraktiv, dass es schon fast unglaubwürdig scheint. Aber das kann unmöglich der einzige Faktor sein. Ich hoffe, ich überlebe den Start. Ich bin gespannt. Wenn ich auf die Uhr schaue, ich habe keine Uhr, aber um 19 Uhr sollte der Flieger gehen. Wir starten jetzt um 19:45 Uhr. 45 Minuten Verspätung, sehr, sehr schlecht. Kann aber mit jeder Airline passieren. Oder es liegt am Ryanair. Keine Ahnung. Der Start war jedenfalls sehr angenehm. Okay Leute, wir sind abgehoben. Bisher läuft alles gut. Jetzt fliegen wir erstmal hunderte Kilometer über das Mittelmeer. Und ich verstehe es immer noch nicht. Wie kann das für nur 5 Euro gehen? Was steckt noch dahinter? Ein weiterer wichtiger Faktor, der diesen Preis möglich macht, ist die effiziente Kostenstruktur von Ryanair. Die Airline nutzt eine einheitliche Flotte von Boeing 737-Maschinen, was die Wartungskosten senkt und die Prozesse optimiert. Außerdem fliegt sie oft von Sekundärflughäfen ab. Weniger glamourös, aber dafür deutlich günstiger in den Landegebühren. Und es gibt noch weitere Gründe, die euch überraschen werden. Sofort nachdem wir die Reisehöhe erreicht haben, kommt schon der Servicewagen durch die Gänge gefahren, um möglichst viel zu verkaufen. Absolut nichts ist hier inklusive. Laut einer Dokumentation des ZDFs leiden die Crews unter enormem Druck. Jeder hat ein festgelegtes Verkaufsziel, das erfüllt werden muss. Mitarbeiter sind teilweise so verzweifelt, dies zu erfüllen, dass sie mit ihrem eigenen Geld Produkte im Bordshop kaufen. Die Arbeitsbedingungen sorgen auch immer wieder für Streiks, die zeigen, dass die niedrigen Preise oft auf Kosten der Mitarbeiter gehen. Ein Preis, der bei jedem günstigen Ticket mitschwingt. So, jetzt probieren wir mal das Flugzeugessen. Ich habe eine vegane Lasagne gekauft. Ich war eben ein bisschen überrascht, dass sie eine vegane Lasagne haben. Ja, sieht doch gar nicht schlecht aus. Probieren wir es mal. Dazu kommt eine Gabel. Sieht jetzt nicht mega ästhetisch aus, aber ist eigentlich ganz okay. Ungefähr. Ich würde sagen, so eine 6 von 10. Tatsächlich ist es leider so, dass je mehr ich quasi in die Mitte komme, desto mehr merke ich,
dass die Lasagne gar nicht wirklich warm ist, sondern so halb kalt. Deswegen gibt es noch eine 4 oder eine 3 von 10. I'm sorry. Im Vergleich zu anderen Airlines kann das Essen also nicht wirklich überzeugen. Andere Airlines bieten da schon deutlich mehr und vor allem im Preis inklusive. Dafür kostet das Ticket da natürlich auch keine 5 Euro. Leider sieht es beim Entertainment noch schlimmer aus. Hier kann die Airline nämlich überhaupt nichts bieten. Der Fokus liegt ganz klar auf Effizienz und Kostenminimierung. Wo andere Airlines beispielsweise große Monitore mit vielseitiger Unterhaltung bieten, wird bei dieser Airline auf alles, was nicht unbedingt zum Fliegen da ist, verzichtet. Aber trotzdem scheint ein Ryanair-Flug alles andere als langweilig zu sein. 2018 zum Beispiel rannte ein Passagier in Dublin verzweifelt über das Rollfeld, weil er seinen Flug verpasst hatte. Im Jahr 2019 brach auf einem Flug von Dublin nach Malta eine wilde Schlägerei aus, als Passagiere einen Rave im Flugzeug veranstalteten. Aber wen wundert's? Denn Ryanair verkaufte einst Alkohol in Tüten für 1,50 Euro. Deswegen hatte die Airline regelmäßig echte Alkoholprobleme an Bord. Mittlerweile ist Alkohol strengstens verboten. Doch der vielleicht dramatischste Vorfall ereignete sich jetzt erst 2024, als eine Bombendrohung während eines Fluges von Ibiza nach Bergamo den gesamten Flugverkehr für 1,5 Stunden zum Erliegen brachte. Zum Glück war aber alles nur Fake. Wir landen in 10 Minuten. Ich hoffe, ich werde das auch überstehen. Genau bei so einer Landung kam es 2008 zu dem schlimmsten Unfall von Ryanair. Eine Maschine, die sich im Landeanflug auf dem Flughafen Rom befand, geriet in einen Vogelschwarm und beide Triebwerke wurden außer Gefecht gesetzt. Trotz des Schadens gelang dem gut ausgebildeten Pilot eine Notlandung, wobei 10 Menschen leicht verletzt wurden. Dieser Vorfall zeigt, dass die Sicherheit bei Ryanair dennoch eine große Rolle spielt. Auch wenn diese Airline als Billigfluggesellschaft bekannt ist, zählt sie laut einem Ranking im Jahr 2024 zu den sichersten Airlines der Welt. Und schließlich darf man nicht vergessen, dass diese extrem günstigen Flüge oft Teil einer Marketingstrategie sind. Diese 5-Euro-Tickets gibt es nicht immer und nicht für jeden Sitz. Sie sollen Aufmerksamkeit erregen und die Auslastung in schwächeren Zeiten erhöhen. Fassen wir also zusammen. Wie schafft es Ryanair, solche günstigen Flüge anzubieten? Durch eine Kombination aus cleverem Kostenmanagement, Einnahmen aus Zusatzleistungen und geschicktem Marketing. Alles, was normalerweise im Preis inbegriffen ist, von Gepäck über Sitzplatzreservierungen bis hin zu Snacks an Bord, kostet hier extra. So wird aus einem 5-Euro-Ticket schnell mal das 3-, 4- oder 5-fache. Es mag zwar der günstigste Flug sein, am Ende zahlt man doch immer, nur eben nicht direkt beim Ticketpreis. Wenn man nur mit Handgepäck reist und sonst keine Zusatzleistungen in Anspruch nimmt, ist es aber tatsächlich möglich, für nur 5 Euro zu fliegen. 3, 2, Touchdown. Aua. Aua, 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 aua. Wenn ich den Flug bewerten müsste, würde ich dem Flug wahrscheinlich eine 5 von 10 geben. Dass hier alles so dreckig macht, hat, glaube ich, sehr, sehr viel kaputt gemacht. Ich dachte, ich hätte schon alles gesehen, doch als ich ausgestiegen bin, gab es nochmal eine Überraschung. Schau mal, ihr seht hier schon, da stehen schon die Leute an für wieder den nächsten Flug, der wahrscheinlich wieder zurückgeht. Und es wird wahrscheinlich nicht einmal irgendwie durchgesäubert, vielleicht läuft da einmal jemand durch, kriegt die ganzen Sachen, aber hier, seht ihr, stehen schon die nächsten an. Crazy. Also ich weiß nicht, der hat wahrscheinlich heute schon 4 Flüge hinter sich. Aber ihr wisst noch gar nicht, was ich überhaupt machen werde hier in Afrika, beziehungsweise in Marokko. Und was ich machen werde, das erzähle ich euch jetzt. Ich wurde nämlich mit Dutzenden anderen Creators zu einem Golf-Event eingeladen, bei dem wir Geld für einen guten Zweck gesammelt haben. Wir konnten hier sogar mehrere tausend Euro sammeln und haben sie an die Summerfields Kids Foundation von Icke Hüftgold gespendet. An der Stelle vielen Dank fürs Zuschauen. Hier geht's weiter zum nächsten Video. Wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Bis dann. Ciao.